Heute laufe ich meinen allerersten Marathon zusammen mit dem Peter. Ich würde sagen, ich nehme euch alle 5 Kilometer mit und zeige euch, wie es mir geht. Schreibt mir in den Kommentaren, was ihr denkt zu meinem Outfit. Also eigentlich haben wir Air Force, irgendwelche Sporthosen und irgendein T-Shirt, das ich gefunden habe bei mir im Schrank. Ja, es kommt schon gut. Kilometer 7, mir geht's gut. Bin flutschnass. Aber bis jetzt keine Beschwerden, 10 von 10. Wir sind jetzt hier im Tunnel, 13 Kilometer geschafft. Laune 10 von 10 und von dem, was ich noch mag, ein 8 von 10. So, Halbmarathon habe ich geschafft. Ich sehe, ich bin jetzt ein bisschen am Laufen, ich bin ein bisschen allein. Ich bin noch schnell in Navet etwas posten. Ich glaube, ich bin nicht nur der unvorbereitetste Teilnehmer, ich bin auch der, der am meisten Hunger hat. Nein, ich habe einfach richtig unterschätzt, wie viel man eigentlich da verliert bei so einem Lauf. Es ist Kilometer 28, meine Laune geht noch, mag ich noch. Nein, überall Schmerzen. Ich kann nicht mehr, hol mich da raus, nie mehr wieder. Der 35, Laune ist gerade aktuell ein 2 von 10, weil ich da rauflaufen muss. Ich kann nicht mehr, ich habe überall Schmerzen, aber egal. Jetzt mache ich es fertig, fertig lustig. Dieses Update, wir sind bei Kilometer 39. Ich muss da wieder irgendeinen Hügel rauflaufen. Ich habe keine Ahnung, wo ich bin. Und nach 6 Stunden bin ich jetzt endlich angekommen, ich habe es geschafft. Ich sehe am Peter seinen Campingwagen. Ein extrem lange und schönes Gespräch mit Peter geht jetzt langsam heim. Ich bin extrem, extrem dankbar. Ich bin stolz auf mich selber, auch wenn es nachher ein bisschen gehapert hat mit der Motivation. Durchgezogen ist durchgezogen, egal wie, egal wo. Und jetzt gehen wir Sushi essen mit der Frau. Tschüss miteinander.